Hallo und herzlich willkommen auf Veras Blockflötenkanal. Heute habe ich 10 Tipps für euch gegen Lampenfieber beim Vorspielen. Mein Name ist Vera Petri und ich gebe euch Tipps zu besserem und schönerem Blockflötenspiel. Heute habe ich 10 Tipps für euch gegen Lampenfieber, wenn ihr Auftritte absolvieren möchtet mit eurer Blockflöte und ihr habt das Problem, dass euch vielleicht die Finger zittern oder der Kopf rot wird, der Schweiß ausbricht oder euer Ton zittert und wie ihr das etwas abmildern könnt. Dazu sind heute meine Tipps gedacht. Erstmal vorneweg, Lampenfieber haben nicht nur Hobby-Blockflötenspielerinnen und Spieler, sondern auch Profis. Das wird häufig angenommen, dass Profis das nicht hätten und dass sie deshalb Profis seien. Aber ich kenne eigentlich keine Kollegin oder keinen Kollegen, der oder die nicht auch aufgeregt ist vor dem Konzert. Davor ist also niemand gefeit und man kann aber einiges dagegen tun, dass es jedenfalls nicht so stark ist, das Lampenfieber. Das Witzige ist, dass ich auf die Idee gekommen bin für dieses Video, nachdem mich eine Psychologin gefragt hat, ob ich Tipps für sie hätte gegen ihr Lampenfieber beim Klaviervorspielen. Und das fand ich lustig, weil Lampenfieber eine psychologische Sache ist. Klar, also bevor es jetzt mit meinen Tipps losgeht, macht euch mal klar, wenn ihr nicht Angst hättet, Lampenfieber zu haben, hättet ihr ja auch kein Lampenfieber. Von daher ist das wirklich eine Sache im Kopf eigentlich. Und natürlich ist es gut, wenn ihr euch auf euren Auftritt, also vielleicht in der Kirchengemeinde oder als Solistin oder Solist irgendwie mit einem Orchester oder einfach in kleinem Kreis, gut vorbereitet, dass ihr natürlich rechtzeitig euch vorbereitet und euer Stück so gut wie möglich könnt. Es muss aber nicht heißen, dass ihr euer Stück perfekt könnt. Ich gehe jetzt mal davon aus, dass einige von euch, die hier zuhören, keine Profis sind, sondern eben so Freudemusik machen und da erwartet auch niemand Perfektion. Aber dazu kommen wir gleich noch und hier kommen jetzt eben meine 10 konkreten Tipps gegen das Lampenfieber. Tipp 1: häufig und regelmäßig vorspielen. Es ist tatsächlich so, dass ihr je häufiger und regelmäßiger ihr vorspielt, umso weniger starkes Lampenfieber haben werdet. Einfach, weil ihr euch dran gewöhnt. Es kann zwar sein, dass das Lampenfieber mal stärker, mal schwächer ausfällt und wenn ihr zum Beispiel vor 3 Monaten vorgespielt habt und ihr wart gar nicht so aufgeregt beim letzten Mal, wie ihr gedacht hättet, dann kann es passieren, dass ihr jetzt nach 3 Monaten wieder vorspielt und plötzlich zittern die Finger oder ihr bekommt einen hochroten Kopf, so ganz unerwartet. Und das ist auch eine normale Sache beim Lampenfieber. Das hängt ja ab von der Tagesverfassung, vielleicht auch vom Stück, das man spielt. Vor manchen habt ihr vielleicht mehr Angst als vor anderen. Und eigentlich ist es ja eine Angst, das Lampenfieber. Eigentlich die Angst, sich zu blamieren. Ja? So, und genau, also dieses häufigere Vorspielen, dieses regelmäßige Vorspielen hilft absolut, auch wenn ihr euch das nicht vorstellen könnt. Vielleicht ist für euch ein Auftritt so schrecklich, dass ihr denkt, oh Gott, jetzt nicht wieder in 2 Monaten. Aber es ist gut, das mindestens alle 3 Monate zu machen und dann werdet ihr den Effekt merken, dass sich das Lampenfieber etwas abschleift. Zweiter Tipp: organisiere kleinere eigene Vorspiele bzw. spiele im kleinen Kreis dein Stück vor oder deine Stücke. Das kann zum Beispiel bedeuten, dass du zu deiner besten Freundin oder zum Mann oder zur Partnerin, wem auch immer, oder zu den Nachbarn sagst, ich möchte mal ein Stück vortragen und meinetwegen zum Beispiel ein paar Freunde zum Essen einlädst und sagst, als Entree sozusagen, als Einleitung für unseren schönen Abend, möchte ich euch noch ein Stück vorspielen. Und das ist natürlich auch aufregend.
sehr aufregend vielleicht, aber das ist noch nicht so eine extreme Situation wie in einem Klassenvorspiel, wo vielleicht 40 Leute zuhören und ihr dann auftreten müsst, oder in der Kirche, wo die Kirche voll ist und doch einige auch fremde Leute zuhören. Bekannte, Freunde, Verwandte werden euch das Gefühl geben, dass ihr irgendwie gut aufgehoben seid, dass ihr euch wohlfühlen könnt auf jeden Fall. Und wenn ihr dann so einen Rahmen schafft und sagt, ich möchte jetzt mal was vorspielen, setzt euch mal hin oder setzt dich mal hin, hört ihr das mal an und das wirklich auch selbst ernst nehmt und dann euer Stück vortragt, dann hat das einen sehr guten trainierenden Effekt gegen das Lampenfieber. Ihr werdet dann vielleicht auch aufgeregt sein, die Finger werden vielleicht zittern, der Ton wackeln, aber das ist auch wieder eine wichtige Übung, die man viel einfacher und unkomplizierter organisieren kann als so ein offizielles Vorspiel. Wichtig dabei ist allerdings, dass ihr es auch selbst ernst nehmt und ernst präsentiert. Also nicht nach dem Motto, ach, ich spiele dir jetzt mal gerade was vor und dann mal eben husch husch, weil dann gehen oft Sachen schief, die sonst gar nicht schief gehen, weil man die Vorbereitung nicht gut gemacht hat. Sowohl technisch, dass man vielleicht nicht richtig in Ruhe einatmet oder das Stück erstmal anguckt, aber auch psychologisch, dass man irgendwie gar nicht so richtig drin ist und das so im Vorbeigehen mal machen will und dann ist man eben auch nicht so konzentriert. Denn das ist noch eine wichtige Sache, die ihr euch klar machen könnt. Das Lampenfieber sorgt auch dafür, dass ihr einen Adrenalinausstoß bekommt und das ist förderlich, das ist eine bestimmte Art von Stress, die euch in dem Moment hochkonzentriert sein lässt. Und natürlich, wenn es zu viel Lampenfieber ist, dann gehen Sachen schief, dann ist die Konzentration für einen Moment lang vielleicht ganz weg und ihr spielt falsche Töne. Aber seht das mal positiv, diese Vorspielsituation, ich bereite mich vor, ich habe es angekündigt, ich spiele das jetzt vor, die ist doch auch nützlich für die Konzentration. Also wenn ihr das vor Freunden, Verwandten, Bekannten vorspielt, muss ja kein großes Ding sein, muss nicht gleich ein Hauskonzert sein, aber nehmt es selbst ernst, lasst eure Zuhörer sich in Ruhe hinsetzen und nehmt auch selbst die Ruhe und die Zeit, um euch hinzustellen oder zu setzen und das Stück zu spielen. Mein dritter Tipp wäre, lege den Fokus auf die Zuhörer oder auf das Stück, das ihr spielt. Also anstelle davon, dass ihr euch selbst quasi wie so von außen beobachtet und denkt, oh Gott, jetzt zittern mir die Finger, jetzt muss ich da hingehen und jetzt gucken die alle und ich blamier mich und jetzt sehen die, dass die Finger zittern und bestimmt geht die eine Stelle schief, das hat ja noch nie richtig geklappt. Stopp! Stattdessen versucht, andere Gedanken zu haben, ganz bewusst, nämlich zum Beispiel auf eure Zuhörer euch zu konzentrieren, euch vorzustellen, für wen möchte ich denn eigentlich spielen? Warum spiele ich überhaupt vor? Also vielleicht spielt ihr auch zum Teil vor, weil ihr euer eigenes Können einfach mal messen wollt, dass ihr mal einen Zielpunkt habt, bis dahin, bis in 3 Wochen oder so möchte ich das Stück können, möchte ich das vorspielen können und das ist ein Erfolgserlebnis. Aber Vorspielen ist ja in der Regel für Zuhörer. Und jetzt stellt euch mal vor, einfach, ihr könnt euch zum Beispiel eine Person rausnehmen, gedanklich aus dem Publikum. Vielleicht jemand, den ihr kennt, vielleicht aber auch jemand, den ihr gar nicht kennt. Einfach vorher mal so sich trauen zu gucken und sich zu überlegen, okay, diese zum Beispiel eine goldige ältere Dame, die freut sich schon so, die strahlt schon, die will jetzt gerne hören, wie ich hier spiele oder wie wir hier spielen. Und dann stellt euch vor, dass ihr für sie diese schöne Musik spielt. Also senden, statt irgendwie immer nur über sich selber nachzudenken. Und das Gleiche könnt ihr eben auch mit eurem Stück machen, das ihr spielt. Und zwar nicht, indem ihr jetzt denkt, oh Gott, das Stück, da ist ja die eine Stelle mit dem S, das ist so schwierig, und das muss ich noch mal kurz probieren. Nein, sondern versucht euch zu
konzentrieren und den Fokus zu legen auf die musikalische Geschichte in eurem Stück, auf den musikalischen Ausdruck. Also wie klingt es? Was erzählt das Stück? Was ist es für eine Melodie? Oder welche schnellen, virtuosen Passagen sind da drin? Was haben die für eine Wirkung? Die klingen vielleicht euphorisierend oder spannend. Ne? Also versucht euch wirklich den Fokus zu legen auf die Musik, nicht auf die Technik, denn wenn ihr jetzt da steht und auftretet, könnt ihr eure Technik auch nicht mehr verbessern. Die Fehler, die vorher da waren, die müsst ihr jetzt so nehmen, wie sie kommen. Ihr müsst in dem Moment aber Musik machen und das passiert in dem Moment. Also Musik macht ihr in dem Moment und das Üben habt ihr vorher gemacht. Also, das kann auch noch helfen, den Fokus nicht zu sehr auf sich selbst zu legen. Und wenn ihr merkt, das passiert, dann nehmt euch jemand in Gedanken aus dem Publikum. Oder das könnt ihr euch auch vorher natürlich schon vornehmen und versucht, den oder diejenigen zu erfreuen. Es sozusagen als eure Aufgabe zu sehen, dass ihr jetzt mit eurer Musik unterhaltet oder erfreut. Und das ist eigentlich, als ob ihr eine Geschichte erzählt, einfach sprechend. Da interessiert es ja, wenn die Geschichte spannend ist, interessiert es den Zuhörer nicht, ob ihr euch irgendwo verhaspelt habt oder ein Wort kurz nicht wusstet und dann euch verbessert habt. Das interessiert nicht. Es interessiert den Zuhörer, die Zuhörerin, was ihr erzählt. Und macht euch das mal klar, dass ihr da nicht ein Riesending draus macht, dass ihr Fehler spielen könntet, sondern es geht um Musik. 4. Tipp. Macht euch die Gedanken oder das Interesse eurer Zuhörer klar. Will heißen, versetzt euch mal im Vorfeld schon, bevor euer Auftritt stattfindet, also vielleicht schon Tage vorher, Wochen vorher, versetzt euch mal hinein in die Menschen, die da im Publikum sitzen. Warum sitzen die da? Was wollen die da? Die freuen sich auf ein schönes Konzert. Die freuen sich vielleicht Bekannte und Verwandte spielen zu hören und manche denken vielleicht schon, was es wohl zum Mittagessen gibt, wenn es eine Matinee ist. So hat jeder Zuhörer so eigene Gedanken. Aber was sie wahrscheinlich nicht denken werden, ist, so, jetzt wollen wir doch mal sehen, wie viele Fehler die Frau X oder der Herr so und so hier spielt oder was jetzt schief gehen wird. Ne? Sondern die setzen sich hin, die wollen genießen, die freuen sich in der Regel und die sind neugierig, aber auf Musik. Wenn es Freunde oder Partner oder Bekannte sind von euch, von dir, wenn du vorspielst, dann leben sie auch mit dir mit. Ja, also sind vielleicht mit aufgeregt. Das kann auch noch unterstützen, ja, dass die Menschen, die man kennt im Publikum, dass man weiß, die fiebern jetzt mit mir mit und die meinen das gut und ich habe sozusagen Unterstützung. Und es gibt viele im Publikum, garantiert, die eine riesen Bewunderung haben für diejenigen, die da vorne stehen. Hier ist auch wiederum, egal ob das jetzt Profis sind, die spielen oder Amateurspieler, es geht darum, dass die meisten Leute, die im Publikum sitzen, die denken wahrscheinlich nur, Gott sei Dank, dass ich da jetzt nicht stehen muss und mir die Finger zittern könnten oder der Kopf rot anläuft. Macht euch das mal klar, also versetzt euch da hinein und macht euch klar, dass es alle gut mit euch meinen und dass ja, euch nichts passieren kann sozusagen und dass die Zuhörer gar nicht daran denken. Die haben, wie gesagt, ganz andere Interessen. Hinzu kommt noch, dass aus meiner Erfahrung sehr viele Zuhörerinnen und Zuhörer keine Fehler hören. Also das ist erstaunlich. Die Menschen hören in der Regel, was ja schön ist, die hören ein gesamtes Ganzes. Und wenn ihr jetzt zum Beispiel eine Stelle habt, wo ihr schon öfters mal einen Fehler gespielt habt oder wo ihr wisst, die ist schwer, die ist schnell, eine virtuose Passage und ihr verhaspelt euch da. Ihr spielt ein Fehlerchen, vielleicht 2, spielt dann weiter. Was in eurem Kopf sich dann möglicherweise abspult ist, oh Gott, jetzt habe ich da falsch gespielt, oh wie peinlich oder so. Was die Zuhörer gehört haben, in der Regel, also das kann ich euch wirklich garantieren, zu 99% ist, da war eine schnelle virtuose Passage.
Die haben nicht gehört, da war eine schnelle virtuose Passage, da hat sie sich aber vertan oder er, sondern die hören die Musik, die hören, dass es schnell ist, virtuos. Vielleicht hören sie sogar, dass da kurz ein Fehler passiert, aber das wird sofort wieder ausgeblendet. Und die meisten Zuhörerinnen und Zuhörer hören das hinterher nicht. Wenn es jetzt Profis sind, die zuhören, die hören das vielleicht, aber das ist uninteressant. Es ist nicht interessant, ob jemand Fehler macht oder nicht. Es ist einfach interessant, ob die Musik spricht. Und wenn ihr merkt, ihr verhaspelt euch, ihr verspielt euch, ihr müsst vielleicht kurz aussetzen, weiter, denkt dran, dass die Musik immer weitergeht. Die Musik geht weiter und die Fehler sind eine technische Sache, die ist uninteressant. 6. Tipp: Achtet auf euren Atem. Das ist natürlich bei einem Blasinstrument wie der Blockflöte sowieso irgendwie klar, dass man das machen muss. Aber wenn ihr zum Beispiel Klavier spielt oder ein anderes Instrument, ist es auch wichtig, dass ihr auf euren Atem achtet. Also, dass ihr im Vorfeld schon, vielleicht bevor ihr dran seid, versucht, tief einzuatmen. Also tief nicht so, sondern tief, also in den Bauch rein, ruhig zu atmen, lange Atemzüge zu nehmen. Ja, weil wenn man aufgeregt ist, neigt man zu hoher, schneller Atmung. Also im Vorfeld schon und natürlich beim Blockflöte spielen, wenn ihr dann spielen werdet, bereitet euch in Ruhe vor, fangt nicht einfach so an, denkt an den Atem, schreibt euch vielleicht oben drüber Atem über euer Stück, ja, oder Ruhe, ruhig einatmen. Auch wenn ihr es eigentlich wisst, aber im Moment der Aufregung kann das Futschi sein. Und der Atem ist ja sowieso, also die tiefe Bauchatmung, die Zwerchfellatmung im Idealfall ist sowieso für das Blockflöte-Spielen essentiell. Aber selbst wenn ihr das noch nicht perfekt beherrscht, könnt ihr was dran machen, dass ihr in Ruhe einatmet, ruhig einatmet, euch Zeit nehmt dafür und nicht vorne hingeht, sofort losspielt. Und das wird auf jeden Fall das Lampenfieber etwas mildern. Denn beim Lampenfieber klopft euer Herz, der Atem versagt vielleicht sogar. Ihr habt das Gefühl, ich platze gleich beim Spielen, obwohl ich gar keine Luft habe. Ja, dieses Gefühl. Und versucht einfach schon im Vorfeld euch vorzunehmen, ich werde ruhig atmen, ich werde tief atmen und ich werde mir Zeit nehmen zum Atmen. Auch während des Stückes. Nicht nur vorher beim ersten Einsatz, sondern zwischendurch. Immer wieder dran denken, den Atem irgendwie, den Ball flach halten sozusagen. Dann Tipp Nummer 7, wieder so ein bisschen psychologisch. Stellt euch vor, was im schlimmsten Fall passieren kann. Und das kann ruhig so ein bisschen ins Groteske gehen. Ja, also stellt euch vor, ihr verspielt euch, also vorher jetzt, nicht während des Spiels natürlich, im Vorfeld. Ihr verspielt euch und das ist euch furchtbar peinlich. Also ihr werdet auch mit faulen Eiern und Tomaten beworfen aus dem Publikum. Es steht jemand auf und sagt, das ist ja wohl eine Unverschämtheit, hier war ja eine falsche Note. Und also ihr merkt, da müsst ihr schon selber lachen. Oder stellt euch vor, ihr seid so fertig, ihr versteckt euch, also ihr seid richtig und alle buhen euch aus. Oder ihr müsst weinen und von der Bühne geführt werden und so weiter. Also das ist nur so gedacht, dass ihr das mal so ins Groteske weiterführt, dass ihr schon selbst euch kaputt lachen müsst eigentlich und euch mal klar macht, was kann denn eigentlich schlimmstenfalls passieren? Und euch mal klar macht, bin ich jetzt ein Profi, der hier in der Philharmonie als Solist steht oder in welchem Rahmen spiele ich? Und geht die Welt unter, wenn ich jetzt Fehler habe? Oder stellt euch auch mal vor, wenn eure Finger beispielsweise zittern. Ja, werden die Leute dann denken, was? Da zittern die Finger. Ich sehe das genau. Ich mache mal Zoom. Also das geht ja gar nicht. Ist natürlich Quatsch. Also wenn jemand sieht, dass eure Finger zittern, dann denkt derjenige, ihre Finger zittern. Und dann wird er oder sie denken, okay, ist aufgeregt. Ja, also er wird denken, die Frau, der Mann, das Kind hat Lampenfieber. Und wie gesagt, zurück zu dem einen vorigen Punkt, der oder die wird froh sein, dass er da nicht stehen muss.
Und ja, es kann eigentlich nichts Schlimmes passieren. Denkt das einfach mal so durch. Tipp Nummer 8 gegen Lampenfieber: Macht euch mal eure eigenen Ansprüche klar. Führt euch die mal vor Augen. Es ist nämlich so, dass je besser man spielt, umso höhere Ansprüche an sich selber stellt. Also wenn ihr vielleicht vor 2 Jahren angefangen habt, Blockflöte zu spielen oder wieder angefangen habt, Blockflöte zu spielen, dann habt ihr vielleicht Summ, Summ, Summ gespielt und wart schon sehr glücklich, dass das ohne Fehler geklappt hat. Und das war ein Erfolgserlebnis und ihr hättet nie erwartet, dass ihr dann eine Händel-Sonate spielt schon. Das hättet ihr gar nicht, auf die Idee wärt ihr gar nicht gekommen. So, jetzt seid ihr 2 Jahre weiter oder 4 Jahre weiter, was auch immer. Jetzt spielt ihr eine Händel-Sonate und jetzt seid ihr da wieder total aufgeregt und erwartet vielleicht auch Perfektion jetzt bei dieser Händel-Sonate. Und wenn man sich das mal klar macht, dass die Ansprüche wachsen mit wachsendem Können oder wachsender Erfahrung, dann kann man das vielleicht auch noch mal ein bisschen relativieren, dass man sagt, okay, was erwarte ich denn von mir, wenn ich kein Profi bin? Warum erwarte ich, dass es perfekt klappt? Dazu gehört auch, dass ihr euch ganz realistisch klar macht, wenn ihr ein Stück vorher nicht perfekt konntet vor dem Auftritt. Und das kann ja sein, dass ihr ein Stück nicht perfekt könnt oder nicht in dem Tempo, wie ihr es gerne würdet. Aber dass der Stand jetzt so ist und dass eure Lehrerin, euer Lehrer vielleicht gesagt hat, okay, so spielen wir es. Oder dass ihr im Blockflötenensemble in der Kirchengemeinde spielt und ihr wisst, irgendwo kann es mir immer passieren, dass ich einen Einsatz verpasse oder so. Dann macht euch klar, dass es sehr unwahrscheinlich ist, dass das während des Auftritts plötzlich schon klappt und erwartet nicht, dass wie durch Zauber jetzt das eigentlich im Vorspiel, in der Vorspielsituation klappen müsste und dann seid ihr doppelt, dreifach enttäuscht oder beschämt, wenn es nicht klappt. Also macht euch das realistisch klar. Wie ist euer jetziger Stand dieses Stückes, das ihr spielt, und dann macht ein paar Prozente Abstriche, weil ihr ja damit rechnen müsst, dass ihr Lampenfieber haben werdet. Und wie gesagt, das ist eine ganz normale Sache, Lampenfieber. Das geht allen so. Ich kenne niemanden, der kein Lampenfieber hat. Bei manchen ist es mehr zu merken, bei anderen weniger. Aber Lampenfieber hat eigentlich jeder, jedenfalls aus meiner Erfahrung. Tipp 9 wäre: Akzeptiert das Lampenfieber. Ich habe das ja eben schon erwähnt im vorigen Punkt, dass eigentlich das jeder hat und dass es irgendwie auch dazugehört und man kann es eben nur abmildern eigentlich. Aber akzeptiert es, sagt euch, okay, ich hatte letztes Mal, vorletztes Mal, vorletztes Mal Lampenfieber, ich bin aufgeregt, ich werde wieder Lampenfieber haben. Und vielleicht geht es euch dann so wie mit dem Rotwerden. Also ich hatte das früher ziemlich häufig, dass ich rot geworden bin. Einfach weil ich früher gedacht habe, oh, ich werde gleich rot. Und bis ich das mal kapiert hatte, diesen Mechanismus, habe ich mir dann immer gesagt, okay, gleich werde ich rot, weiß ich ja schon. Und dann wurde ich plötzlich nicht mehr rot. Also geht davon aus, ihr werdet sowieso Lampenfieber haben und euch werden vielleicht die Finger zittern oder die Finger werden glitschig, weil ihr schwitzt. Und es ist wirklich so, je mehr ihr das einfach annehmt und sagt, okay, ist so und bin ich auch nicht die Einzige oder der Einzige, desto schwächer wird es werden. Jetzt müsst ihr natürlich nicht umgekehrt denken, okay, ich denke es mir, ich akzeptiere es, also ist es jetzt weg. Also ihr müsst einfach irgendwie realistisch bleiben da drin. Ja, letzter und 10. Tipp ist was völlig anderes. Ich würde euch empfehlen, euch vor dem Auftritt zu bewegen. Und zwar idealerweise an der frischen Luft. Und da könnt ihr eine Runde Tischtennis spielen oder ihr macht irgendwelche verrückten Sprünge. Oder ihr geht einfach ziemlich flott spazieren. Also vielleicht nicht so gerade 5 Minuten vor dem Auftritt, dass ihr dann außer Atem seid, wenn ihr auf die Bühne kommt. Aber bewegt euch. Also nicht schlendern, sondern richtig ein bisschen im Tempo gehen oder sogar joggen, ja? Weil das nimmt Stress weg und
Das durchblutet auch alles und ihr werdet dann auch besser atmen können und es baut eben wirklich auch Stress ab. Das ist ja erwiesen, dass Bewegung da sehr gut ist. Außerdem wird euer Gehirn besser funktionieren, sprich die Finger werden besser laufen. Also alles ist dann besser mit Bewegung. Alles ist lockerer, auch euer Körper ist lockerer und das hilft total, wenn man aufgeregt ist. Ja, das waren die 10 Tipps von mir für heute gegen das Lampenfieber. Ihr könnt es natürlich auch so machen, wie mein früherer Flötenlehrer mal mir gesagt hat. Vor dem Studium war ich tierisch aufgeregt vor Vorspielen und da hat er mal zu mir gesagt, stell dir einfach das Publikum in Unterhosen vor. Und ich musste mich damals so kaputt lachen, dass ich das immer in Erinnerung habe. Also wenn ich jetzt richtig doll aufgeregt wäre, dann würde ich mir vorstellen, okay, in Unterhosen und schon muss ich wieder lachen, ja. Also das, ich weiß nicht, ob das der beste Tipp ist, aber ich fand das jedenfalls damals sehr gut, es hat sehr gut funktioniert. Ja, wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt mir gerne einen Daumen hoch und abonniert meinen Kanal, falls noch nicht geschehen, da freue ich mich sehr. Ja, und dann sehen wir uns wieder nächsten Freitag. Ich freue mich auf euch. Bis dahin. Tschüss.